Lützeburg as Land dat net mi iwwer exploitabel Naturschätz verfügt, also musssse op dat setzen wat no wiest. Op Matthias Gries vum budgetäre Standpunkt, vun der Entwicklung vun eiser Wirtschaft ass dat de Standbeen, wat eben an den letzten Joren immens Bedeutung gewonnen huet. Lützeburg ass well op der Quert fir Chercheuren die Resultate, die vun de Chercheure brot ginn, halt zu Lützeburg die ginn och nobausen gesinn. Zurückblickt die Industrialisierungswell, Service financier, haut am G-Sektor mis herausgreifen, den größten Entwicklungspotenzial huet, da wäre Recherche. Opene Geest, Öffnung nobausen, dat sind halt zu Lützeburg net nëmme wieder, dat das gelieften Realitäten, dafür waren wir extrem froh, wie da du geburt kommst, für den Echange zu machen zwischen Politiker, Parlamentarier und Chercheuren. Den Pairing-Scheme ass vum Fonds National de la Recherche vun der Chambre ze summen opgesat ginn fir allerrechtmol mat dem Objektiv fir dats Forscher a Politiker sech besser kennenléieren. Zwo deelweis ganz verschiedene Welten, méi wo awer eenmenglech vill vun de Männeren kann léieren. Wir hunn an den letzten Jahre viel an Forschung zu Lützeburg investiert. Und ich meine, das wichtig, dass die Forscher auch noch rausgehen und erklären, sowohl dem breiten Publikum wie auch denen, die Decisionen zu holen, und den Politikern, was Forschung ist, über was sie forschen, und was für ein Resultat sie können eventuell sogar die Politiker mit auf den Weg gehen, für ihnen bei den Decisionen, die sie zu holen haben, zu unterstützen. Politiker müssen haut teilweise über recht komplexe Sujeten entscheiden. An Schmengen do kann es durchaus nützlich sein, dass Forscher können Fakten mit auf den Weg gehen, die ihnen dabei helfen, die richtigen Entscheidungen zu holen. Ganz konkret, wir machen wieder nur mit 10 Pairen, das heißt, es gibt einen Deputierten und einen Forscher zusammengesetzt. Und dann hat man eng formal Visitguidé fir d'Forscher, eng Visitguidé an der Chambre, so noch kënne bei engem Debat mat präsent sinn als Zuschauer. A fir de Recht loss man dann e bëssen die Koppelen sich selber organisieren. Die Idee besteht schon am Prinzip awer doranner, dats den Forscher een Dach mat dem Politiker ze Summe verbringt, as engem erbeg Sumfeld, gucken, wer den möchte, wie gesagt, ein Tag am Leben und am Schaffen von einem Politiker raus. Und dann könnt den Deputierten, der könnt dann einen Tag bei den Forschern und Institutionen. Und da erleben sie dann zusammen, wie den Alltag von einem Forscher rausgesagt, andere Institutionen. Wir hoffen, dass das ein Anfang ist und dass in Zukunft dadurch den Austausch und Zusammenarbeit zwischen Forscher und Politikern mehr intensiviert kann gehen. Ich fand das eng super Formel, wo man für die ja wirklich Kontakt könnt mit den Politikern, die ja eigentlich die großen Entscheidungen treffen, die auch uns eben ermöglichen, die Forschung zu betreiben, die wir machen, und ihnen eben können mitzuteilen, was man dann eigentlich so mit den Budgeten eigentlich ausstellen, die man dort zur Verfügung kriegen. I've always wanted to do something similar because I'm an economist. And I saw my role as an economist as somebody offering advice to policymakers, and also it was an opportunity to learn what policymakers need from us. J'attendais deux choses principalement et beaucoup d'autres ensuite. La première chose, c'était de découvrir le fonctionnement du Parlement luxembourgeois et de rencontrer les personnes qui y travaillent. La deuxième chose, c'est, je pense, très important d'établir ce lien direct entre les élus et les chercheurs. Je pense qu'il est particulièrement nécessaire de communiquer, à la fois pour donner ce sentiment de l'expertise que les chercheurs peuvent apporter et pour donner en même temps une politique, un sentiment de la réalité du travail des chercheurs.
zu Lützeburg sind wir oft als Politiker relativ Generalisten, weil wir haben ganz an einer Chambre, wo den Minimum 6 Deputierten, mit all 4-5 Kommissionen, wir machen das Beste für ein Dossier ranzuschaffen. Wir haben es ist wichtig, den Input von einem Spezialisten, der sich wirklich nicht mehr mit enger Materie beschäftigt, für denen her Resultate, denen her Gedanken auch mal zu kriegen, an als Arbeit mit anzubauen. Und ich meine, das ist Plus-Value von der Recherche, von der Chercherin, die sich wirklich an ein Thema total ran können schaffen, an dann Konklusionen ziehen, als sie dann erklären, an einen Dialog zu kommen mit denen Leuten, das ist für als Politiker oder Deputierte ganz, ganz interessant, und für dann ganz wichtig. Ich fand interessant eben auch für Politiker als eine mögliche Ressource für an ihrer Arbeit sich helfen zu lassen von Cherchern, die Experten sind an denen Sujets, über die wir müssen Politiken machen. Und ich fand immens interessant, dass man aufhängen, darüber nachzudenken, was die besten Praxisen sind, wo der Stand von der Recherche ist. Dafür war nicht für alle Chercher an eine Kommission kommen zu lassen, wenn wir über Projekt de Loi schwätzen. Ich glaube, es ist eine sehr gute Sache, um im Prinzip das Spezialwissen, was wir ja an der Uni haben, jeder Forscher ist sehr spezialisiert, in die Gesellschaft einzubringen. Politiker müssen ja sehr allgemein aufgestellt sein, sie müssen zu sehr vielen Themen Meinungen entwickeln und die auch kommunizieren. Und ich glaube, das ist sehr sinnvoll, wenn wir die Möglichkeit haben, das, was an der Forschungsfront passiert, einfach in die Gesellschaft hineinzutragen über den Kontakt mit den politischen Entscheidungsträgern. Für mich war das eine herausragende Gelegenheit, zum ersten Mal auch mit Entscheidungsträgern hier im Land in Kontakt zu kommen. Das haben wir in anderen Ländern viel, viel weniger und ich finde das eine tolle Möglichkeit, auch für die Forscher, hier in dem Bereich aktiv zu sein. Das war für mich keine Frage, weil ich denke, unsere Forschung hat eine Auswirkung auf die Gesellschaft und die Möglichkeit, wirklich mit den Entscheidungsträgern hier zusammenzukommen, ist einzigartig. Ich finde mat gemerkt, weil ich mengen, dass Politik müsste sich mehr interessieren für den Partei geschieht, wo man all jo Budgeten stimmen, wo viel investiert gin ass op der Uni Lützeburg, op de Laboratoire de Recherchen an all de Gebieter an ich hun natürlich eng Präferenz gehabt fir medizinsch Forschung an allng auch fir den Professor Krüger kennenzuleieren, mat dem ich gemeinsam Patienten und Politiker. Sich muss mal überlegen, dass sich überzeugen, dass die Fonds, die gestimmt gehen, dass die gut zugewandt gehen. Und ich finde die persönlich werde mit an diesem Service, dass das heute der Fall ist. Und das ist eine internationale Equipe, die unserem Land auch, wo man lo schätze von Nation Branding gut kennt. Standpunkt der Forschung fand ich extrem flott als Initiative für Molenke als Arbeit nur Bausen zu drohen, respektiv, dass die Leute, die als Gesetzer diskutieren, vierberedner Stimmen bei uns gucken kommen, was wir machen, weil idealerweise soll die Wahrheit Forschung auch irgendwann ein Krawallfall mal darauf lesen. Es sind für Formation noch Senior und von denen eben noch nie abgehen, weil ich mein wichtigsten Dossier eben noch gerade just noch Senior ist. Interessiert mich ganz stark, was zu Lützeburg an der Forschung gemäht wird. Mein Diskurs damit war ganz interessant, wie als der Multilinguismus zum Beispiel wie eine Auswirkung hat ob numerisch Wissen, ob Mathematik, ob Zahlen. Das ist ein Domain, wo ich meine, dass man auch besonders als Lützeburg muss nach vieles Lehren anerkennen. Zu Lützeburg ganz hege Level Forschung an auch das Development von der Uni an die Reformen, die man auf gesetzlichem Niveau gemacht haben, für die Institute zu summen zu lehen. Dann ist doch wichtig, dass ihr gesagt Wert gemerkt an wen Impact er doch kann hun für die zukünftig politisch Weichen die Gestalt gehen. Auch andererseits also auch vielleicht wichtig zu weisen, dass die Leute, die hier schaffen, auch unterstützt, dass sie das auch gesehen, dass sie von der Politik ein Interesse kriegen.
Beweggrund war eigentlich für auch an Öffentlichkeit bis zu zu kommen. Ich denke, wir sind aber wir versichern zwar bei verschiedene Sachen an Öffentlichkeit zu gehen, wie das Science Festival oder auch Researchers Days. Und aber wurde immer noch die Impression, dass ich nicht genug weiß an der Öffentlichkeit über das, was wir machen. Und dafür fand ich, dass das eine super Idee war, für den Kontakt zu Parlamentariern herzustellen. Ce qui serait intéressant véritablement, c'est qu'il y ait une forme d'institutionnalisation au sein du Parlement avec le monde scientifique, comme ça existe dans d'autres pays d'ailleurs aussi, afin qu'il devienne plus naturel pour un député d'entrer en contact avec des travaux qui l'intéressent pour le sujet donné, par exemple le logement, serait bien fait pour ça. Donc qu'on est plus axé, parce que justement le travail parlementaire est rapide et parfois superficiel, parce qu'on n'a pas le temps. Donc il faut que le service soit plus direct et le contact aussi plus direct. Mais alors il faut véritablement trouver un moyen qui institutionnalise ça. Berlin Scheme, ce qui m'a permis de faire, c'est de comprendre un peu mieux les rouages du travail législatif. Et il nous a aussi montré d'autres possibilités donc de passer des messages aux membres du Parlement. Et donc pour rebondir sur ce que David disait, c'est vrai que l'agenda des députés a l'air assez chargé. Ils sautent constamment d'un sujet à l'autre. Et donc ça m'a permis de voir que pour répondre aux besoins des députés, pour parvenir à les atteindre et à influencer le débat public, il fallait qu'on fasse des efforts en termes de présentation concise et simple de nos résultats. Dat kann en mat enger gewissen Regelmäßigkeit wiederholen. Wat ich wichtig fand, dass den Politiker sei Forscher an den Forscher sei Politiker weiter am behält. Mengen den nächste Stehen as gelöt, der dann op der Print noch.